Nice, Deck. Let's go. Also die weiblichen Charaktere sind gar nicht so beliebt hier in dieser Lobby. Nö. Doch, ich find die richtig nice und hot, aber es ist ja langweilig, immer so einen nicen, hotten Charakter zu spielen, wenn wir so eine geile Gaming-Runde machen. Der Bär. Oh, wir sitzen anders diesmal. Lol. Der enjoyed das ja wirklich. Der sieht ja, also der Blick von ihm ist ja... Warte mal, es gibt sechs Queens und sechs Kings und was war das andere dann? Es ist ja alles, zweimal zwei Jokers. Also von allem sechs und zwei Jokers. Genau, bis auf die Jokern, ja. Okay, dann zeig mal, was du kannst in der echten Runde. Ich zeig mal, was ich kann, zwei Queens. Ja, ich wag die Fuchsmaus. Warte, du Schummelmaus. Liar. Warum? Einfach so. Guck, hä? Weil du gelogen hast, so kleines Schwein. Aber da liegt doch zwei falsch und nicht noch eine richtige. Nö, ich wollte eine richtige hinlegen. Was? 50-50. Alles Gott. Oh, mein Gott. Der brinste draus geballert. Mann, das tut mir leid. Ist das krass? Oh, Junge. Crazy. Ach, Divi, du und deine Hörner. Ja. Nach, nach, nach. Wer ist eigentlich dran? Ach so, Lumi. Lumi. Ja. Ein King. Ja. Einer. Ein kleiner König. Guckst du mich so wütend an? Ich habe wirklich einen King geleakt. Okay. Leg ich auch einen. Dann. Leg ich auch einen. Das ist eine Lüge. Sie hat keinen König. Ah. Nein. Bitte nicht. Herr Gott im Himmel. Herr Gott im Himmel. Ich werde niemals sündigen. Ich werde nicht sündigen. Bitte nicht. Bitte nicht. Boah, das wäre so krass, wenn es auch wieder die First Kugel gewesen wäre. Das wäre wirklich crazy. Ich habe zwei. Leier, Leier, Leier. One Queen. Das war wirklich eine Lüge, Leute. So, Freunde. Jetzt hat es sich aber leider ausgelogen. Lüge. Scheiße. Oh mein Gott. Bitte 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 bitte. Das meine ich doch nicht so. Das meine ich nicht so. Ich wollte das nicht. Bitte bitte. Bitte bitte. Bitte bitte. Bitte bitte bitte. Deine verdammten Gebete. Ja. Ja. Ähm. Ah ja, ne. Ich bin ja. Ähm. Eier. Queen. Ah ja, ja. Ah ja, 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 ja. Ah ja, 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 ja. Ja. Alles klar. Queen. Ah ja, ja, ja. Ist das wirklich eine Queen? Bestimmt eine Queen. Es war keine Queen. Es war keine, die. Naja. Das ist okay. Wow, wie sie mich so. Boah, das war ein Vilumen, ich anstarrt die ganze Zeit. Ja, aber wirklich. Starrt mich down und legt die Karten so selbstbewusst. Du kriegst dich böse Augen. Jogi, das ist schon wieder? Calls is crazy. Diese Trust-Issues hier. Hm. Ich wusste bei diesem Starr. Well, ain't my first rodeo. Ain't my first rodeo. Oh man, it's not your last as well. Du mich da umstärkst. Okay, ich mach das jetzt auch. Oh Gott, du siehst so süß und unschuldig aus. Findest du, das hier ist auch süß und unschuldig? Ja, schon irgendwie. Wie oft sie noch älgen? Oh, Aces. Nicht Liar-Korn. Ich wollte einfach nur Aces hören. Ach so, Aces. One Aces. Lüge! Warum call ich denn du jetzt immer? Scheiße. Ich hab schon die erste Runde nicht gecallt, Mann. Hast ja recht. Bitte, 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 bitte. Du musst auch mal ein bisschen warten, Timmy. Bitte, bitte, bitte. Aber ich hab dir nichts mehr auf der Hand. Oh, shit. Oh, boy. Aber Divi hätte ich doch nicht gecallt. Oh, du bist ja schon tot, sorry. Also, mein kleiner gehörter Freund, jetzt sind's wieder. Nur noch wir beide. Äh, ich seh die Einstoßwunde die ganze Zeit, ey. Puh. Verdammt. Lügner! Oh, oh. Oh, das ist das erste Mal, dass ich dieses Ding benutzen muss. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, mein Gott. Oh, nicht das letzte Mal. Oh, mein Gott. Ain't the first time I've stared down death. Puh. Puh. Hat sich gar nicht so schlimm angefühlt. Irgendwann freut man sich auch ein bisschen drauf. Weiß nicht, ob ich mich daran gewöhnen kann. Ich bin schon wieder dran. Ja. Wenn man gecallt hat, also wenn man schießen musste, dann... Okay. Liar! Der Joker. Ja. Ich dachte, wir machen hier jetzt mal so schön ein bisschen Roulette draus. Sorry, Lumi, es tut mir leid, das zu sagen, aber ich hab's gesehen. Die Kugel ist... Im nächsten. Ha? Lol. Okay. Bei Divi seh ich's nicht, da liegt mein Kopf davor. Ja, du drehst dich auch irgendwie weg. One King. Boah. Einer. Boah, wenn du jetzt deine zwei hinlegst, Divi, ne? Und Divi danach nur ihre eine legt. One King. Ah, sehr smart. Divi hat jetzt noch eine und du hast auch noch eine. Tote Schweine quatschen nicht, Bart. Ich meinte, game von außerhalb. Tja, hast du Pech gehabt. Puh. Junge, wie dieser scheiß Stier da sitzt. So richtig gelassener Blick. Uh. Habe ich nochmal Glück gehabt. Jetzt Bart recht oder nicht? Ne. So. Ich glaube nur Scheiße. Ich versuche doch einfach nur ein bisschen aus der Fassung zu bringen. So ist es. Feinscheißelst du wir? Feinscheiß jetzt. Liar. Feinscheiß jetzt. Warum hast du immer einen Joker? Divi ist dann einfach zu gut in diesem Spiel. Das stimmt. Well, ain't my first rodeo. Ain't my first rodeo. Woa. Nicht schlecht. Der nächste ist es aber. Das ist crazy. Ja. Leider war das doch ein König. Er hat aber keinen mehr. Ja, du musst einfach ein bisschen härter gambeln und hoffen, dass Livi. Sorry, Bart, aber du bist schon tot. Ich glaube, ich habe ein bisschen besser gegambelt als du. Ey, was heißt denn das jetzt? Du hattest fünf Schüsse, ich hatte einen. Ja, siehst du. Genau das meine ich. Divi zielt einfach die Karten. Das ist das Problem. So ist es. Divi als professionelle Pokerspielerin weiß halt immer das mal. Wir callten dich halt auch manchmal bei der ersten Karte. Liar, das ist crazy. Nur, dass halt Tim neben dir sitzt. Der wird die ganze Zeit, Liar, Liar. Ja, das ist wirklich wild. Ich glaube, die Karten, die sind mir nicht so halt. Ich werde mir die Karten jetzt auch nicht angucken. Das ist nämlich der Trick. Oh, komm, Bart. Ey, Alter. Okay, ich werde bei Bart immer Liar callen. Aber das ist der krasseste Move, wenn du pokerst. Ach, warum muss ich denn jetzt neben Bart sitzen? Ach, Mann, ist das kackeler. Ich bin unterrechenbar. Es gibt maximal acht. Auf jeden Fall. Es kann nicht mehr als acht geben. Ich muss mir die angucken. Hä, was redest du? Es kann nicht mehr als acht Asse geben. Es geht nicht. Es kann nicht sein. Meinst du wegen Joker oder was? Ja, ja. Genau. Das stimmt. Ja, genau. Ich muss euch mal muten, das sage. Wenn du ein Ace hast, habe ich auch ein Ace, Lumi. So, und jetzt ist es eine Theorie. Nee, habe ich nicht. Joch, du hast eine Queen geworfen. Ich habe diesmal wirklich nicht gelogen. Ich habe gesehen, dass du eine Queen geworfen hast. Oh mein Gott, du hast Bart. Lumi. So in dich. Was soll das? Du hast doch gesagt, du hast es gesehen, Manu. Jetzt bin ich direkt wieder tot am Anfang. So eine Scheiße, ich gucke da jetzt genau rein. Er sah wirklich aus wie die Queen. Soll ich euch was verraten? Ich hatte vier Aces, also drei Aces und einen Joker und habe die falsche Karte geworfen, die fünfte. Nein. Ja. Oh, sind wir jetzt wieder Aces? Er hat ja jetzt zu spät. Der hätte schon eine Lüge callen müssen. Hör auf, da runter zu gucken. Ich gucke nur auf meine Karten. Jetzt call doch, dass Lumi gelogen hat und alles ist gut. Ich werfe mein Ace. Das Einzige, was ich auf der Hand habe. Ja. Tja, das ist ab jetzt schon eine Lüge, weil jetzt sind wir einmal durch. Ja, aber kann ja auch sein, dass vorher einer gelogen hat von uns, ne? Ja, könnte auch sein, das stimmt. Vielleicht hat ja vorher jemand gelogen. Aber wer? Wer? Ich will es nicht sehen. Guck weg. Wie guckt ihr in die Lack? Alter, Tim. Was denn? Mach Titten, Tim. Oh Gott. Das ist ein dreckiges Arsch. Wirklich? Ich habe ganz viele Aces. Ich habe auch genug. Zwei Aces. Er sagt, er hat genug und legt nur einen. Das ist crazy. Ich muss ja auch auf lange Zeit spielen, ne? Nicht, dass er mich jetzt nächste Runde callt und ich dann kann das nacken. Legen wir doch mal ein paar Aces in die Mitte. Ich schmeiß auch noch ein Aces. Lüge! Lüge! Tja, Timmy. Ups. Sag ade zu deinem Vorbau. Ich bin zu hübsch, um drauf zu gehen. Ich will es nicht sehen. Es ist so schlimm. Das stimmt. Bist du wirklich? Wie viele Damen auf der Hand? Dankeschön. Eine. Alle. Okay. Alle, okay. Ich habe vier Damen auf der Hand. Ich habe drei. Drei hast du? Ja. Das halte ich für eine Lüge. Ich hatte es wirklich ab. Ich hatte es nicht ab. Oh mein Gott. Ja, du hast halt drei gesagt. Nein, bitte nicht. Ich gucke weg. Ich will das auch nicht sehen. Ich werde hinkommen. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Das ist auf dein Hemd gespritzt. Oh nein, das ist neu gekauft. Was haben wir? Aces? Wie viele hast du überhaupt? Drei. Drei? Oh perfekt, ich habe auch drei. Okay, krass. Warum werfen wir dann nicht alle drei? Weil ich mir einen aufheben will, damit ich gleich nochmal spielen kann. Ach ja, dann mache ich das auch so. Ich bin nicht eigentlich zwei geworfen. Ja, dann mache ich das auch so. Ja. Hm. Ja. Hm. Ich habe mich hier ein bisschen unter Druck gesetzt. Ja, du müsstest jetzt auch zwei werfen. Ich habe aber nicht zwei. Ich habe noch einen. Jetzt bin ich leer. Ja, ich würde dann jetzt auch einen noch werfen. One Ace. Liar. Ich glaube, du hast vorhin gelogen und jetzt die Wahrheit gesagt, oder? Oh nein, also nicht. Ja, gut. Zeit. Wegzugucken. Wir brauchen weggucken, gerade. Ich bin vom Glück geküsst. Na gut. Außer bei den Karten. Du kleiner Fuchs. Das tut man nicht so. Hier, als hättest du vier Asse gehabt. Du hast am Anfang irgendwas anderes abgeworfen. Du hast am Anfang irgendwas abgeworfen, was kein Ass war. Zu 100%. Das ist jetzt aber sehr, die die Leier zu kohlen. Ich habe eine schlechte Nachricht. Ja. Hm. Hm. Warum meint der Gäbsgeber auf und sagt, ich will sterben? Ich gucke wieder weg. Ah, das ist echt. Und dann könnt ihr nicht mal gucken. Nee. Gut. Das macht ihr mich sauer. Du hast wirklich vom Glück geküsst. Aber wirklich. Zeit für einen. Du, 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 du. Du, du, du. Ich spiele zwei verdeckte Karten im Angus-Modus. Fuck. Also ich kann sagen, ich habe schon wieder drei Asses. Also kannst du nicht drei haben. Ja, ich habe auch drei Asses. Ja. Ich habe nicht drei Asses. One Ace. One Ace or another. Ich habe eine schlechte Nachricht für dich. Ich sage doch, bei den Karten bin ich ein. Ja, Divi lügt immer. Divi lügt am Anfang. Ich gucke wieder weg. Ich gucke meinen Arm an. Oh, diese Ringe. Wowie. Komm. Ich will raus aus diesem Spiel. What? Ich will raus hier aus dieser Runde. Bist du immer noch am Leben. Ja, ich habe nochmals zwei Könige. Du, Gings. Ich habe gleich meine ganze Hand ausgespielt. Mhm. Boah, du kannst jetzt nicht schon wieder. Ja, das ist halt schwierig so, ne? Ich muss jetzt halt callen. Du hast am Anfang gelogen, Lumi, ne? Ich habe nicht gelogen. Hast du am Anfang gelogen? Oder hat Divi die ganze Zeit gelogen? Ach, scheiße. Ich kann nicht hingucken. Oh, meine Achselhülle. Die ist ja lecker. Oh. Wow. Die erste Kugel. Das ist ja unlucky. Ganz ehrlich, dieses Spiel gibt mir tausend Chancen. Das ist so dumm. Dieses Spiel ist so dumm. Das ist echt richtig, ey. Oh, Junge, Junge, Junge. Nur weil du Divi nicht callst. Wann soll ich denn callen, Bart? Wann soll ich callen? Die hat mich so aufgecallt. Wenn sie nicht die richtige Karte spielt. Soll ich jetzt callen? Ja, jetzt callst du rein. Nein, ich call jetzt nicht. Ich spiele jetzt. Ach, manno. One Ace. Lieber. Shit. Oh. Dieses. Ich muss ganz genau hingucken. Das ist so romantisch. Oh mein Gott. Lumi. Junge, es ist scheiße. Das ist nicht wahr. Es kann nicht vorletzten Lumi sein. One Queen. Oh, guckst du mich so an? Ich möchte dir in die Augen gucken, wenn du lügst. Nein, gut. Niemals. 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 Junge. Nee, du hast zu spät gecallt. Ja, zu spät gecallt. Ich habe wieder zu spät gecallt. Ich kann das nicht abschätzen, wann ich callen muss. Ich kann es nicht, Leute. Divi spielt immer das Long Game. Ich kann nicht. Ich kann nicht. Oh, Mann. Ich habe ein Deja Hyde. Das ist scheiße. Ich will lieber würfeln. Würfeln ist tausendmal cooler. Ich schwöre bei Gott. Divi spielt jede Schaue Kartenrunde. Ich bin durch das Kartenrunde. Ja, warum callst du sie denn da nicht, Bart? Weil ich sie nicht callen kann. Ich konnte, ich habe nicht... Hört sich doch neben sie. Immer hab ich die Verantwortung. Okay, ich setze mich jetzt neben Divi. Ich will nicht mehr. Ich setze mich jetzt neben Divi.